Was streben die bloß da oben? Nase boh'n und Eier schaukeln! Nase boh'n und Eier schaukeln! Damit ist jetzt Schluss abzu- Zum Abschied sag ich schleiße Scheiße. Warum sind wir nicht schwerelos? Pulle, warum sind wir nicht schwerelos? Macht sich gar nicht ohne den ganzen Tag Käsesarne und Berliner fressen! Zum Schwimmen seid ihr ja wahrscheinlich zu fett! Boah!